Unter der Haube, Abigail heiratet Ira Kunjansky, sie hat sich getraut. Seit ihrer Rolle in Little Miss Sunshine im Jahr 2006 ist Abigail Breslin einem breiten Publikum bekannt. Im vergangenen Jahr teilte die US-Amerikanerin freudig die Neuigkeit im Netz, dass sie von ihrem Freund Ira Kunjansky einen Heiratsantrag bekommen hatte. Ganze fünf Jahre waren die beiden bis dahin ein Paar gewesen. Jetzt trat Abigail vor den Traualtar. Euer Mädchen ist unter der Haube, schrieb die 26-Jährige am Sonntag unter ihr Instagram-Bild. Das sie mit ihrem Verlobungsring und einem neuen funkelnden Klunker am Finger zeigt. Auch ihr frisch angetrauter Postete ein Bild, das die Hochzeit der beiden bestätigt, einen lustigen Schnappschuss der Schauspielerin im Hochzeitskleid. Ich liebe meine andere Hälfte. Betitelte er das Foto und setzte ein rotes Herz hinten dran. Glückwünsche von Bekannten des Paares ließen auch im Netz nicht lange auf sich warten. Deborah Messing, 54, gratulierte den frisch vermählten mit einem Marzeltof unter dem Foto. Ihre Kollegin Elle Fanning, 24, kommentierte den Post der Braut mit drei Herzen. Sarah Hüland, 32, hingegen brachte mit einem A ihre Freude zum Ausdruck. alibe, 30, 30, 35, kommentierte den Foto. Vielen Dank.